Ein Hoch auf uns als Familie, als Freunde und als Einheit, egal wie weit entfernt man voneinander ist. Ein Hoch auf uns als komplette Mannschaft. Eure Familie liebt euch und wünscht euch frohe Ostern. Wer friert uns diesen Moment ein? Besser kann es nicht sein. Gehen, denkt an die Tage, die hinter uns liegen, wie lang wir Freude und Trenn schon teilen. Hier geht jeder für jeden durchs Feuer, im Regen stehen wir niemals allein. Und solange unsere Herzen uns steuern, wird das auch immer so sein. Ein Hoch auf das, was vor uns liegt, dass es das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint, auf diese Zeit. Ein Hoch auf uns, auf dieses Leben, auf den Moment, der immer bleibt. Ein Hoch auf uns, auf jetzt und ewig, auf einen Tag, Unendlichkeit. Ein Feuerwerk aus Indorfinen. Ein Feuerwerk zieht durch die Nacht. So viele Lichter sind geblieben. Ein Augenblick, der uns unsterblich macht. Unsterblich macht.